Entschuldigen Sie. Sind Sie hungrig? Wollen Sie etwas zu essen? Nein, danke. Warten Sie, kenne ich Sie? Nein, ich frage nur, ob Sie Hunger haben. Ich wollte nur eine gute Tat verrichten, wissen Sie. Nein, alles gut. Ich bück mich mal ein bisschen, damit ich Sie auch besser sehen kann. Ich hoffe, das nehmen Sie nicht als Respekt. Das ist angenehm, das ist sehr angenehm für mich. Ja, nein, also das ist wirklich nur, damit ich Sie besser erkennen kann. Ich habe es nämlich im Nacken, wissen Sie. Können Sie ein Stück zur linken Seite gehen? Weil ich habe schlecht geschlafen und der Nacken ist mir komplett verkrampft. Nein, ein bisschen mehr Ah. nach links, von meiner Seite links. Wollen Sie mir in die Fresse hauen oder was? Nein. Ich hab's wirklich im Nacken, ich habe schlecht geschlafen. Ja, gute Besserung auf jeden Fall. Geben Sie mal was zu essen, wenn das für Sie okay ist. Ich habe tatsächlich gerade Hunger. Okay. Die Dame eins und auch ich unterhalten. Wissen Sie, ich habe nicht viel. Aber was ich Was habe, Sie haben? muss man teilen. Und deswegen, wenn man es teilt, dann schmeckt es auch viel besser. Verstehen Sie? Das stimmt. Wissen Sie, ich habe vieles erlebt. Ich habe viele Leute umgebracht und dies, das und Aber warten Sie, da Ananas. Kommt ein sehr bekannter Kollege von mir. Guten Tag. Howdy. Geht es Kennen immer Sie noch den? nicht besser? Nein, was Die machen kennen Sie sich denn? Gegenseitig. Da gibt es einen Trick. Sie nehmen einen Stein, legen ihn ins Feuer und dann drücken Sie den extrem lange auf die Wunde. So lange, wie Sie können. So 3 Sekunden ist gut. Das haben die Ärzte, aber die Ärzte nicht gemacht. Okay. Die hat mir irgend so eine Die Salbe Kugel drauf. Bleibt drin, verstehst du? Die Kugel bleibt drin, aber die Blutung stoppst du. Das heißt, du stirbst nicht, verstehst du? Das ist sehr wichtig. Das hätte man machen sollen, als man auf mich geschossen hat. Aber da war auch kein Feuer. Warte. Du musst es 30 Sekunden den Ja, Stein in dem heißen Feuer lassen. Warte. Das sind schon 10. Aha, das sind noch 15 Sekunden. Das heißt genug. Es wird verhütet. Und ja, das tut ein bisschen, ja. Ja. Wie lange noch? Das ist gut. Eigentlich wäre schon von einer Minute, einer Sekunde gut gewesen. Ich wollte Sie nur ein bisschen plagen. Oh, die Fresse, du Sadist. Und Sie sind doch ein starker Mann. Naja, der Schnee. Noch ein bisschen Whisky drüber, dann ist es wie neu. Oh, ich hab noch so einen Coca-Kaugummi, den nehme ich jetzt und fertig. Das geht auch. Oh. Tapferer Mann. Naja. Jetzt, oh, da ist ja meine Dame.